Jansen Panettiere, 28, seinen nimmt herzzerreißend Abschied. Am 19. Februar 2023 starb Jansen Panettiere im Alter von nur 28 Jahren, nachdem er nicht ansprechbar in seiner Wohnung im US-Bundesstaat New York vorgefunden wurde. Ein furchtbarer Verlust, der seine große Schwester Hayden Panettiere, 33, sowie seine Eltern Skip und Leslie in tiefe Trauer stürzt. Seine Freundin Catherine Michi meldet sich nach seinem Ableben via Instagram mit emotionalen Worten, die ihre Fassungslosigkeit und ihren Schmerz vermutlich nur ansatzweise widerspiegeln können. Es sind Zeilen, die unter die Haut gehen. Jansen, ich habe dich erst vor einem Jahr kennengelernt. Aber du warst mein bester Freund und größter Fan. Ich werde nie vergessen, wie ich zum ersten Mal dein Gesicht sah und was du zu mir gesagt hast. Beginnt Catherine Michi ihren ergreifenden Beitrag. Dazu teilt sie mehrere Pärchenfotos, auf denen sie und Jansen strahlen, herumalbern, glücklich sind. Ein herzzerbrechender Anblick. Worte können den Schmerz nicht ausdrücken, wenn ich weiß, dass ich dein Lachen nicht mehr hören werde. Ich hoffe, du findest deinen Frieden, und es tut mir leid, dass ich nicht da war, als du mich am meisten gebraucht hast, lauten weitere Worte der gelernten Krankenpflegerin. Die Welt ist besser, weil du in ihr warst. Ich weiß, dass wir eines Tages wieder zusammen malen werden. Ich werde immer dein Zuckerpüppchen sein. Jemand wecke mich auf und sage mir, dass dies ein Traum ist. Ich liebe dich. Kurz darauf postet Catherine ein Video von ihrem Liebsten, in dem sich ihm ein Eichhörnchen nähert und er mit sanfter Stimme mit dem Tier spricht. Du warst etwas Besonderes, schreibt sie dazu. Der Tod des Künstlers hinterlässt eine schmerzliche Lücke, die wohl niemals gefüllt werden kann. Die Erinnerungen an ihren Jansen wird Catherine jedoch ewig im Herzen tragen. Verwendete Quelle, Instagram.com. Jantă și pleacă, grăbește-te că trenul ăsta nu așteaptă. Dar eu știu deja că vreau cu totul altceva. Închide ochii, poți imagina că lumea e a ta și în plus poți să sari sus, sus, sus.